Оц мы вирыпым. Уле вомый. Und dann Feuer frei. Weg mit dem Scheiß. Weg das. Zu dritt geht es ein bissel schneller. Und ich sollte natürlich aufpassen, dass ich meine Fahrzeuge nicht verschrotte, gell? Ich hab nix zum Reparieren. Da kommt Nachschub. Ja, da noch. Das Gute ist, meine Fahrzeuge steigen auf und werden befördert. Und dann noch. Okay, Kumpel. Da vorn nimmer. Was haben wir denn da? Einen Paladin und Ranger. Pass mal auf. Die richtige Aufgabe für einen Kommandobot. General, wie schaut's mit denen aus? Schicken Sie jemanden in die Pumpenstation am Fluss. Wenn wir das Kühlwasserbecken ablassen, können unsere Einheiten vorrücken. Ablassen. Ja, Kumpel, da kümmer ich nicht um. Zumindest jetzt noch nicht. Ich brauch mehr Einheiten. Weil da komm ich nicht vorbei. Ja, warte mal. Freunde, hol mich da. Und jetzt machen wir mal den da. Feuer frei. Der muss grad schnell sein, gell? Ja gut. Das kann er. Ach, da haben wir den noch. Ja, warte mal. Haben wir denn da irgendwelche Minen? Haben wir nicht, gell? Wie schaut denn da aus? Außer mit euch. Wenn's geht, ein bissel plötzlich. Wir haben nämlich eilig. Oh Gott, die steigen alle einzeln aus. Das dauert ja ewig. Was ist eigentlich, wenn ich mit meinen Hackern da mitstürm und dann die Panzer erobern lass? Wahrscheinlich werden wir erschossen, oder? Befürchte leider. Mir entkommt keiner. Ja, wie schaut's denn aus? Alle bereit? Mich sieht niemand. Das heißt, auf wieder. Exzellenter Plan. Es sollten ja keine Minen mehr da sein, oder? Tät ich sagen. Außer vielleicht da drüben irgendwo. Weg das. Da kann's mir wurscht sein. Sehr gut, Herr Schulz. Die werden nichts merken. Okay, Freunde. Einen brauch ich. Einen Freiwilligen. Ich brauche keine Schüsse. Damit ich diesen Paladin krieg. Und dann muss ich, da hab ich, oder? Warte auf Befehle. Sind unterwegs. Deckung von. Schließe auf. Ich muss dann die Straße runter. Zeig das. Wie komm ich denn da durch? Oder muss ich da hinten nochmal? Na, nicht, oder? Da komm ich gar nicht rauf. Da nicht, gell? Un da komm i normalerweis aa net uffie. Ich bin bereit. Haben nix hier. Dann tät i mal sagen, meine Fahrzeuge. Auf der 2 waren die. Für unser Land. Alle auf die 2. Roger. Jetzt sollt i vielleicht en einzelnen viere schicken, der mir die Sache erkundet. Mich sieht niemand. Pass mal auf. Ich besorge alles. Ein Hacker. Den schickt ma viere. Das Kanonenfutter. Weil mein Kommandobot werd i net viere schicken. Net, dass mir den umbringen. Der läuft mir da her. Mal schauen, was er entdeckt. Am liebsten, wart mal, er entdeckt gar nix. Was sagt er? Geh mal da her. Ich höre. Scheinbar haben wir da nix, ja? Kann das sein? Ich bleibe in Deckung. Bedeutet, jetzt kommt mein Kommandobot. Da kommt er schon. Der Meister der Tarnung. Oh, ein Traktor. Aber dieses Ding muss ich erst mal erwischen. Das ist das andere Problem. Wer ist das Ziel? Ruhig Blut. Beseitigt, sagt das. Und das ohne Probleme. Ach, da ist ja noch einer, schön. Aufpassen. Das ist der nächste. Meine Panzer, die lass ich jetzt mal da hinten, oder? Im Moment brauch ich sie noch nicht. Wer ist das Ziel? Weg damit. Jetzt haben wir grad noch diesen Tomahawk. Mich sieht niemand. Zwei Stück brauch ich. Und dann kann ich noch diese fahrenden Bomben befreien, gell? Da hätt ich aa zwei, gell? Aber ich befürchte, die kommen nicht um mich, wenn ich se umschick. Das ist das andere Problem. Mir entkommt keiner. Wer ist das Ziel? Ich habe ihn im Visier. Beseitigt. Probefahrt gefällig? Bedeutet, wir können das erobern. Auf geht's. Mich sieht niemand. Ab jetzt gehörst du mir. Ja, da eine und ja, da hinten eine. Werden wir bedroht? Jetzt kann ich eigentlich die alle viere schicken, oder? Normalerweise schon. Da her. Yes, Sir. Tomahawk-Raketenwerfer bereit. Okay, Tomahawks. Und die setzen wir auf die 5. Koordinaten empfangen. Da kommen die nur durch. Ah, die kommen gar nicht durch. Ja, was ist das für ein Scheiß? Zielkoordinaten Update. Das heißt, die müssen oben bleiben. Mich sieht niemand. So, man kann das erobern. Das kann auch nicht. Ja, Scheißdreck. Ist jemand verletzt? Bewegung! Panzerabteilung bereit. Warte mal, Kumpel. Jawohl, Sir. Mach mal auf da. Halt das. Ich bin bereit. Probefahrt gefällig? Sehr gut, Herr Schulz. Brauchen Sie einen Fahrer? Kann mich nicht sehen. Was haben wir da jetzt? Ja, da schau her. Passend. Ja, schau dir immer. Er rennt einfach durch den Zaun durch. Unser Mut ist grenzenlos. Ich sehe den Panzer bereit. Fahrende Bomben. Auf die Sechs. Und der wird mir jetzt dieses Geschütz erobern. Die Tomahawks. Treffen die do obe, ha? Schon, oder? Jawohl. Feuer frei, Burben. Haut das Ding weggert. Das hammer gleich. Also, mal. Mein Kommandobot. Trifft er den? Das war nämlich gar nicht so schlecht. Nein! Ich warte. Wer ist das Ziel? Ich habe ihn im Visier. Rücke vor. Ja, so, der trifft er nicht. Scheißdreck. Und der Kommandobot kann auch nicht klettern. Zumindest nicht der da. Ja gut, das heißt, abschießen. Weg damit. Beseitigt. Und die Batterie noch. Und dann hab ich freie Bahn für die anderen Einheiten. Jawohl. Deckung halten. Falls mal einer kommt. Ja, schau mal, dieser. Diese Sau. Wieso, mir kommen öfters. Sonst mein ich, dass mir die alles wegbomben. Ja, und jetzt? Weiß ich schon. Die Schweine, die. Die haben mir grad meine Tomahawks kaputt gemacht. Da warten Raketenbots, gell? Allerdings erwisch ich die nicht. Okay, tät ich mal sagen. Ja, tät ich mal sagen, wir schauen da um. Was hat er gesagt? Besetzen oder zerstören? Eigentlich wurscht, oder? Ich besorge alles. Wen schick ich da um? Jem da. Schritt für Schritt. Keine Minen, ja gut. Wobei. Der bleibt da, der Radarwurm. Nicht, dass mir den abknallen. Ach so, schau dir das an. Jetzt lassen die das Wasser ab. General, zerstören Sie das Flutfeld. Beeilen Sie sich. Beeilen Sie sich. Die werden nichts mehr tun. Komm ich da durch, ha? Schon, oder? Ich schick nämlich grad meine Bomben um. Dafür sind die geeignet, glaub ich. Und sie kommen schon wieder. Alter. Bomben, fahrt's weggert. Die greifen an, die Schweine. Schau, da ist er. Sehr guter Schachzug. Da kommen die um, ja? Jawohl. Und es ist weggert. Wir müssen ihre Stromversorgung zerstören. Ohne Energie sitzen diese Narren auf dem Präsentierteller. Stromversorgung. Ja, die hab ich schon entdeckt. Die war da hinten irgendwo. Weg das. Ja, komm ich da hinten. Hey, warte mal. Da hammer doch diese Brettonen, gell? Brauchen Sie ein Fahrzeug? Probefahrt gefährlich. Warte. Kommandobot. Ja, pass auf, Kumpel. Jetzt schick ich. Jawohl, der Flughafen is futsch. Un die Kraftwerke san als nächstes dra. Die packen mer uns in der nächsten Folge. Servus.